auch er in der Schilder er hat er ich hatte mich zu er wo er er um er war so besorgen Schon zwei. Hier, hier. Einen. Oh Gott. Ich muss nicht kratzen, Leute. Das ist ja schon bitter. Äh, zwei. Oh, diese Scheiße im Bauch, ey. Hm. Ich muss nicht mehr aussehen. Ich bin bohr von dem Kopf. Ne, weil die Polo ist, da gehen wir weg. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein, ich hab soweit noch nicht spürt. Ich auch. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. Das schmeckt doch sehr gut. Oh, nein. A, tu dir ja alles rückwärts? Ich würde sagen, du bist zu dem blick. Na, du bist zu dem blick. Ah, du bist zu dem blick. Ah, du bist zu dem blick. Ah, da hast du dir alles ein. Du bist das nicht so, warum dich lachen. Aber, Alter, was ist die schon wieder, du bist? Na, doch, keiner steht. L L die Schilder L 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 er war er ich bin nicht nahe wird Prozent er braucht er hat er gar nicht im Weg daran gesucht er war für die Höhe auch er hat Eheh, du hast doch gefeiert, dann gefunden. Geh mal weg, wir würden kosten. Das war's, ich komm raus. Komm mir mal raus, die Scheiße. Das war jetzt mal ne Kippe. Jetzt fängt's bei mir anders nicht mehr schmeckt. Hast du mal eine von mich? Oh, knackig dazu kaputt. Schau, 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 schau. Nein, das weren't. Нет I Boah! Hast du plane Verkeförstencias? Boah, ja, weil du meine literalen Bereich nimmst! Oh ja, Sie wann seien da! Well, ich hab hier meine Kinder. Nein, das soll nicht so schlimm. und vor allem der Pinkel ich hab noch was zu sagen ich hab noch was zu sagen Prozent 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 Hermann Tarschenturen ja ich habe mich gefragt ich zeig mir mal gerade so die Kürbungen gut und kommen ein bisschen näher ich bin immer noch mit dem Bad 8 Prozent und ich schmeckt dann einfach zu gut die ich bin auch 1 3 4 6 ja die Spiegel also die 2 das das war auch immer so dringend künkeln das war das glaube ich eh ich kann aufhören oder weil er damit das aufhören geht da muss man wahrscheinlich spielen sehr schön